Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nar Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. In seinem Buch Xi Jinping, der mächtigste Mann der Welt, analysiert Stefan Aust, einer der renommiertesten deutschen Journalisten, die Macht und den Einfluss des chinesischen Präsidenten Xi Jinping. China hat sich in den letzten Jahrzehnten zu einer der führenden Wirtschaftsmächte und geopolitischen Spieler der internationalen Bühne entwickelt. Im Zentrum dieser Entwicklung steht Xi Jinping, der seit 2012 nicht nur Staatspräsident, sondern auch Generalsekretär der Kommunistischen Partei sowie Vorsitzender der Zentralen Militärkommission ist. Diese Machtfülle macht ihn zu einer der einflussreichsten Persönlichkeiten der Gegenwart. Aust beleuchtet Xis politischen Aufstieg, seine Ideologie, seine Ziele und Strategien. Dabei nimmt er nicht nur die Geschichte des modernen China unter die Lupe, sondern auch die weitreichenden Auswirkungen von Xis Politik auf die Weltordnung. Durch zahlreiche Hintergrundinformationen, Interviews und Analysen bietet dieses Buch einen umfassenden Einblick in die Strukturen der Volksrepublik und erklärt, warum Xi Jinping heute als der mächtigste Mann der Welt gilt. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens. Der Aufstieg Xi Jinpings zur Macht. Stefan Aust beschreibt detailliert, wie Xi Jinping aus einfachen Verhältnissen innerhalb des chinesischen Partei- und Machtapparats aufgestiegen ist. Sein Werdegang ist geprägt von politischen Unruhen wie der Kulturrevolution, in deren Verlauf sein Vater, ein Veteran der Kommunistischen Partei, aus dem Machtzentrum verbannt wurde. Xi musste als junger Mann in ländlichen Regionen harte Feldarbeit leisten. Doch durch Beharrlichkeit und klugen Opportunismus gelang es ihm, in die höchsten Reihen der Partei zurückzukehren. Aust untersucht die Stationen seiner Karriere, die Zeit in der Provinzverwaltung, sein Management schwieriger Situationen wie die Olympischen Spiele 2008 in Peking bis zu seiner Wahl zum Generalsekretär der Partei. Anhand von Interviews mit Weggefährten und Experten bietet Aust ein anschauliches Bild eines Mannes, der im Schatten der Macht geduldig auf seine Chance gewartet und schließlich genutzt hat. Die Entschlossenheit und strategische Finesse, die Xi an den Tag legt, um seine Position zu sichern, ziehen sich durch das ganze Buch. Zweitens. Chinas neue Außenpolitik unter Xi Jinping. Ein zentrales Thema des Buches ist die radikale Hinwendung Chinas zu einer offensiven und selbstbewussten Außenpolitik. Xi Jinping hat die Belt and Road Initiative implementiert, ein riesiges Infrastruktur- und Handelsprojekt, das China mit Asien, Afrika, Europa und darüber hinaus verbinden soll. Gleichzeitig verfolgt Xi eine aggressive Politik im südchinesischen Meer, baut militärisch auf und setzt wirtschaftliche und technologische Abhängigkeiten gezielt als Druckmittel ein. Aust analysiert, wie sich das strategische Denken Chinas unter Xi verändert hat. Von Zurückhaltung und Kooperation hin zu offenem Wettbewerb und Rivalität, vor allem gegenüber den USA und westlichen Demokratien. Xi propagiert ein Gegenmodell zur westlichen Weltordnung und fordert den Anspruch Chinas als Supermacht offensiv ein. In diesem Kontext erklärt das Buch, wie einflussreich und nachhaltig dieser geopolitische Kurs die Weltpolitik verändert. Drittens. Das System der Kontrolle und Überwachung. Aust geht der Frage nach, wie Xi Jinping das Kontrollsystem innerhalb Chinas rigoros ausgebaut hat. Kernpunkt ist das sogenannte Sozialkreditsystem, das Verhalten und Loyalität der Bürger belohnt oder sanktioniert. Modernste digitale Überwachung, Gesichtserkennung und Big Data sind Werkzeuge, mit denen die Regierung gesellschaftliche Kontrolle ausübt. Xi hat nicht nur das Internet und die Medienlandschaft systematisch zensiert, sondern die Kommunistische Partei wieder stärker ins Zentrum allen gesellschaftlichen Lebens gerückt und Dissidenz unerbittlich verfolgt. Zudem werden Minderheiten wie die Uiguren systematisch unterdrückt. Das Buch erläutert, wie Xi durch diese umfassende Überwachungs- und Repressionspolitik seine Herrschaft stabilisiert und mögliche Opposition frühzeitig erstickt. Viertens. Die neue Ideologie und der Personenkult um Xi Jinping. Unter Xi Jinping erlebt China eine Wiederbelebung des Personenkults um den Staatschef, vergleichbar mit der Ära Mao Zedongs.
Aust zeigt auf, wie Xi sich als unfehlbarer Führer inszeniert, eigene Lehren in die Verfassung aufnehmen lässt und politische Loyalität einfordert. Seine Ideologie der chinesischen Renaissance, das Streben nach einer Wiedererweckung der Nation, wird zur Leitlinie für Partei, Militär und Gesellschaft. Xi Jinping Thought wurde fester Bestandteil des Bildungssystems und der öffentlichen Propaganda. Gleichzeitig hat Xi viele Rivalen aus den eigenen Reihen durch Antikorruptionskampagnen entmachtet, was seine ungeteilte Macht weiter zementiert. Der Personenkult um Xi ist nicht nur Symbol, sondern funktionales Instrument, um nationale Einigkeit und Gehorsam zu fördern. Schließlich die Folgen von Xis Politik für die Welt und für Deutschland. Im abschließenden Thema beleuchtet Aust die konkreten Konsequenzen von Xis Politik für den Rest der Welt, insbesondere für Deutschland und Europa. Durch wirtschaftliche Vernetzung und technologische Abhängigkeiten beeinflusst China ganz maßgeblich globale Lieferketten, Märkte und Innovationen. Die systematische Ausweitung des politischen Einflusses Chinas in internationale Organisationen und Infrastrukturprojekte stellt westliche Demokratien vor große Herausforderungen. Aust mahnt, dass Deutschland und Europa sich bewusst werden müssen, wie abhängig sie längst von China sind, vom Technologietransfer über den Exportmarkt bis hin zu politischen Interessen. Das Buch zeigt auf, dass Xis Strategie darauf abzielt, langfristig eine neue globale Ordnung zu etablieren und diskutiert die Frage, wie demokratische Staaten auf diese Herausforderung reagieren sollten. Zusammenfassend: Stefan Austs Buch Xi Jinping. Der mächtigste Mann der Welt richtet sich an Leserinnen und Leser, die die Hintergründe der aktuellen globalen Machtverschiebungen verstehen möchten, insbesondere an all jene, die sich für Politik, Wirtschaft, internationale Beziehungen und moderne Geschichte interessieren. Auch für Manager, Studierende, Journalisten und Politiker liefert das Buch wertvolle Analysen und Einsichten in eines der wichtigsten Themen des 21. Jahrhunderts: die Rolle Chinas unter Xi Jinping. Dieses Werk ist besonders relevant für alle, die erkennen wollen, wie Chinas innere und äußere Politik ihr eigenes Leben, ihre Wirtschaft und ihr Land beeinflusst. Während viele Bücher sich auf einzelne Aspekte wie Wirtschaft oder Geschichte fokussieren, verbindet Aust umfassende Recherchen, spannende Porträts und geopolitische Analysen zu einem Gesamtbild. Gerade im Vergleich zu anderen Publikationen punktet Aust durch seinen journalistischen Zugang, seine unvoreingenommene Herangehensweise und seine Fähigkeit, komplexe Zusammenhänge verständlich zu machen. Wer sich für die Zukunft der globalen Ordnung interessiert und fundierte Hintergrundinformationen jenseits von Klischees sucht, findet in diesem Buch einen unverzichtbaren Begleiter. Der Kauf dieses Buches ist lohnenswert, weil es nicht nur Wissen vermittelt, sondern auch hilft, aktuelle und zukünftige Entwicklungen in Politik und Wirtschaft besser einzuschätzen und eigene Positionen fundiert zu reflektieren. Wenn Sie unterstützen möchten Stefan Aust, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.